Scheibe denn ausgehalten hat, dass der Film eben rausgekommen ist. Bitte? Die Scheibe denn ausgehalten hat. Elektro hat schon Power, ne? Das ist ein Anfängermodell. Feldrand in den Schuhen drin hängen. Ja, ist immer, wenn ich mit dem Hund unterwegs bin. Ja. Ja, schön. Von dir. Ja, ich habe mir ja Donnerstag mal so eine Heiltranskupplung ins Knie gehauen. Oh, auch schön. Normalerweise sehen so ähnlich aus, aber das waren irgendwelche Viecher. Weiß. Alter, genau, unser Donnerstag ist fertig. Also froh, als wir da.
Danke! Hoffentlich wird die Stange dabei.
gespannt, wie schnell der Lukas laufen kann. Ich mach gleich den Ball. Wenn der Pascal dann gleich vom Hügel fällt, auf deinen Bagger drauf und auf den Trecker. Also da geht kein Rückplatz an. Ist der doch da? Ja, Moin! moin. Ja, der ist hart, aber der Euro, der hat ihn Ja, ich glaube, ich kennt doch die Geld an. wird untergraben. Ja, ist klar. Aber da wird es sein. Was passiert? Oh, du, die Glaskugel, die Glaskugel. Wo ist die Bauaufsicht? Oh, mach das. Ich bin eine Kamera, aber ja. Achso, ja, alles gut, kannst du unter deinen Füßen. Bestellen sich eine Pizza, machen Karten. Ganz früher war das manuell, heute der andere
Zweckend von mir schon, glaube ich. Das war unser Plan, oder? war so der Hintergedanke dahinter. Genau, machen wir das aus. Dann hat er wieder so gesagt. Das ist Bolzen. Bolzen abgeschmiert. Ja, das ist der Fahrer.
Irgendwann fahr ich jetzt rüber gleich. Ja, das scheiß mal. Haben die dann ausgelistet? Genau. Ja. Glaubst du,